geht schon, yung baboy. Raclette. Ich will noch warten, lieber. Muss man etwas Braunes geben, Lading! Enjoy your food, Ding! Liam, yum, yum! Mag-YouTuber ka para, YouTuber ka. Hasta igisa, gora? Und ist Spanisch schon durch, früher? Meron. Ayos. Ayan, mga yungin. Mga yangs. Spanisch schon durch? Schon durch? Okay. Moment. Dop na siguro yan. Eh, isa ba dun? Gisnitin, oder? Was ist denn geschnitten? Das ist schon alle durch. Glaubst du? Dann nehme ich einen. Ein Chicken Piece noch vielleicht. Ja, im Chicken. Ja, es ist noch, ich spüre. Ah, schade. Madali lang yung chicken. Ang rind ang matagal. Was hast du selber Kana! gemacht? Wow. Kana! Yaya! Kana! Uy! Paano patay ito dong? So, yung iba pong remote. Saan? Patay mo muna. Patay na. Thank you. So, wer noch? Sose, Du, Nicole? Nicole, sicher. Ja, Sika. Liam, sungar Liam. Giisin lang, ginisin, das isin ke. ja, Nicole ist die Gleiche. Gib Nicole. Ja, probieren wir nur Ja, Schwein ja. lecker. Nimm Schwein ist am besten. Chicken ist, glaube ich, noch nicht so wirklich so. Liam. Ayan si Liam. Anak ni Nicole. Nicole T. Zucchini geht schon. Noel Enriquez. Sayang. Dito na ako lang. Wir können ja noch Gemüse rausnehmen. Karne, gemüse din doon grill sa ibabaw. Sa ilalim is buti mo yung casey, baby. Saan yung casey dyan? Wala Cheese. na. Oy, cheese. Ist im Kühlschrank noch was vorgeschnitten oder muss man was Cheese. vorschneiden? Yan ang nalagyan ng muss man noch cheese. schneiden. Oder? Aber Schwein ist ja noch da. Ja, Champignons warte mal ab. drauf. Okay. Gitaw kayo, butangan, lagyan mo ng butang. Auch chillig, weißt du? Nein, Das ist schon. nicht so, das ist nicht all you can eat. Also, Ja, genau. ja, chillig. Ist nice. Isst du nicht Fleisch? Oh ja, hat dann das Fleisch genommen. Hast du Pork schon probiert? Ja. Gib die Champignons auch Was ist denn Käse? damit wir Platz sparen. Ja. Weil ich glaube, Käse tut nicht jeder. Ich glaube, yung... Essen das. Beef. Schau, warte, Leon, ich gebe dir da eins. Das ist Schwein. Pork, Und eine Kräuterbutter dazu. chicken. Champion. Zucchini. Ano yung zucchini sa ano? English. So, yeah. Zucchini. Zucchini ako? Ah. Ito si Restaurant. Binari sa Noel. Hello. Bruda. Ja, so soll Chicken werden. Mhm. Chicken geht dann auch schon. Und Zucchini ist lecker. Liam, basta sa flies gigisin. Und Nice. Schwein? Gigil nila manok. Yung manok luto na yan. Yan. Ja, immer probieren. Yan. Ach so, Champignons. Fleisch, ja? Sino yan? Ito na. Ito. Juanita. Hello, Gang. Mama. Gang. Ja, das ist Messenger. Saan ka na? Hintay ka namin.
Tumawag yung asawa ko. Nandito sa ano. Dito kami. Nag-ano sila. Nag-raclette. So may mamaya may gusto sana ako Finish the option. Give me vegetable. This is Oh. yeah. Oh wow, yeah. That's good. Sige. Oh, baby, oh. Oh, hindi siya dito. Mm. Oh, cheese pa, cheese. Kasi ito cheese eh. Lagyan ng cheese. Yeah.